Jeder in diesem Raum weiß ganz genau, worum es heute geht. Es geht ums Cup-Finale. Alles oder nichts. Manche von euch denken vielleicht, sie kriegen noch eine Chance. Dass es noch mehr Finale gibt, mehr Siege. Das hab ich früher auch gedacht. Hört gut zu. Bevor ihr rausgeht, fragt euch bitte, wie viele Chancen kriegt ihr wirklich noch im Leben? Und wie viele Saisons habt ihr noch vor euch, bevor alles vorbei ist? Wisst ihr das? Ich dachte früher, meine Karriere wäre endlos. Sie war's nicht. Und eure ist's auch nicht. Heute zählt nur eure Leistung auf dem Feld. Es gibt kein Morgen, nur heute. Ich bereue so viele Dinge in meinem Leben, aber ihr habt noch alle Chancen vor euch. Jeder Sprint, jeder Zweikampf, jeder Pass und jeder Schuss könnte euer letzter sein. Das ist euer letztes Finale. Euer erstes Finale und auch euer einziges Finale. Gevind. Ja. Si se puede. Si se puede. Si se puede. Si se puede. Here we go. Let's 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 go. Here's your chance to be the world, bro. Take it. Wenn wir gewinnen, sind wir alle Helden. Spoken like a pro. Just don't be forgetting to have fun out there. Like Gonzales said, you never know when a final may be your last. Hopefully not. Let's go. Let's go. Let's go.